Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM21. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM21 komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit dem Embrague hinweisen. Dieses Geräusch entsteht oft, wenn sich Teile im Inneren nicht mehr richtig bewegen oder abnutzen. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann es zu weiteren Schäden führen, die die Reparatur komplizierter und kostspieliger machen. Für die Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubenzieher, eine Zange, eventuell einen Torx-Schraubenzieher, sowie einen neuen Embrague für deine Thermomix TM21. Um mit der Reparatur zu beginnen, stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne die Thermomix TM21, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubenzieher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, um sie nicht zu verlieren. Nachdem du die Unterseite entfernt hast, kannst du das Innere der Maschine sehen. Um den defekten Embrague zu lokalisieren, suche nach dem Bereich, wo das Geräusch zu hören ist. Der Embrague ist meist in der Nähe des Motors angebracht. Um ihn zu entfernen, musst du die Kabel vorsichtig abziehen und die Schrauben lösen, die ihn halten. Achte darauf, die Schrauben nicht zu fest anzuziehen, um das Material nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Embrague an die gleiche Stelle, wo der alte war. Befestige ihn mit den Schrauben und schließe die Kabel wieder an. Überprüfe alles sorgfältig, bevor du die Unterseite wieder anbringst. Schließe die Thermomix und teste sie, um sicherzustellen, dass sie einwandfrei funktioniert. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, die Thermomix regelmäßig zu reinigen und übermäßige Belastungen zu vermeiden. Wenn du die Maschine nicht über ihre Kapazität hinaus verwendest, kannst du die Lebensdauer der Teile verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.